Hallöchen Leute und Willkommen zurück zum Let's Play Yoshi's Woolly World. Mit mir dem Desert Rock und mit mir dem Cloud wie immer. Das ist korrekt. Ja, ich würde sagen wir starten direkt ins nächste Level. Genau. Ohne groß rum zu schwafeln. Genau. Frust auf dem Frostlift. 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 Genau. Wir starten einfach mal. Ja. Ohne Träckantecker. Logischerweise. Ja. Ganz genau. Und ich bin schon irgendwie froh, dass wir in dieser Aufnahme Session jetzt die Frostlift hinter uns haben. Ja. Doch. Oh. Oh. Äh. Oh mein Gott. Achso. Oh nein. Ehrlich. Oh Gott. Ich habe eigentlich Kugel wie die Rollknolle. Sorry. Wirkliches. Ah nein. Scheiße. Ich bin dir recht. Fällt dir super an ey. Ja. Durchaus. Die kannst du nicht. Ach Junge. Ich hätte ihn in den Abgrund stößen können. Ja, aber das darf man nicht machen. Warum nicht? Weil man ihn braucht. Dankeschön. Ey, du bist so ein... Wolltest du mir jetzt dann auch gehen, oder? Ja. Wie wärst du mal, wenn man das Ding da abschießt? Was ist ein Ding? Das ist über uns. Genau das. Ja. Bitteschön. Meine Güte. Das Rage ist nicht so rum. Rage ist ja nicht so rum! Der Rage ist ganz so anders. Ja. Der ist, äh... Irgendwie. Ja, wenn du da hinten auch umdüppelst. Haha, Alter. Ach wirklich jetzt? Haha, sag mal ja. Ah. Geht das gar nicht in den Kreis das Ding? Nein. Tut du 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 du. Ach, scheiße, Alter. Achso. Sauber. Timing. Nein. Wollte, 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 Wollte. Nein. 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 Toll. Darf für Weiße. Aber du bist da oben. Ja, ja. Ich will trotzdem da runter. Ja. Ich dachte auch gerade so. Das ist eine blöde Idee. Nein. Scheiße. Nein, komm, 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 komm. Nein. Los. So. Das sah so verdächtig aus einfach. Ja. Das sah wirklich sehr verdächtig aus, muss ich sagen. Zu verdächtig. Also, ich habe auch gedacht, dass da unten irgendwas ist. Vor allem, weil wir noch nicht viel gefunden haben. Ja, okay. Wir sind am Anfang vom Level, ne? Ja. Na toll. Na toll. Viel Spaß. Ja. Also, ich glaube, das ist der Pinguin Yoshi. Wahrscheinlich. Ha. Spiel das. Jetzt warte doch mal. Worauf denn? Ich wollte hier unten noch gucken. Ja, guck doch. Jetzt ist zu spät. Jetzt ist zu spät, Mama. Ach. Ohne Spaß. Wenn hier was fehlt, machst du das auf Screen. Natürlich. Das ist unser Let's Play. Am Arsch. Ich habe auch schon genug alleine gemacht. Und warum gehst du jetzt nicht lang? Hm? Da oben ist die Blumen. Da oben ist die Blumen. Chill machen. Chill machen. Chill machen. Ah, du hast noch. Okay, ich dachte schon. Ja. Irgendwie falsch oben, ne? Ja. Wo ist das Holzzeug? Holzzeug? Hat die eigentlich nur diese Holzbalken? Keine Ahnung. Ich muss ja getragen werden, ne? Weiße. Ja. Ey, alter. Silbert Schuld. Und wenn das was cool ist. Ist das nicht. Ja. Ich mache das. Ich mache das nicht. Jetzt habe ich dich. Ich will sowas von der Pinguinofi. Scheiße. Ah, nein. War das vielleicht zu schlau? Über die Pinguine schlecht gebraucht? Ja, eventuell. Dann darfst. Aber jetzt. So. Jawohl. Unsere Multiplay-Exploits hier. War geil. Jetzt machen alle auf einmal kaputt. Ja, natürlich. Weil wir es schön schwer haben. Ja. Ist doch machbar. Ja, dann mach mal. Warte, warte. Da kommt noch mehr. Ja, toll. Du mich jetzt... Jawohl. Tschüss. Oh Mann ey. Es ist doch doch easy ey. Es ist doch easy ey. Ja, was denn? Haben wir eigentlich bis jetzt alles? Sehr gut. Sieht gut aus. Kann man nicht sagen, ne? Ich weiß nicht, wo das Level noch ist. Feuer... Dingens. Was? Was machst du da? Was machst du da? Pinguine. Ich bring mich voll aus der Fassung hier. Hier ist bestimmt irgendwo ne Blumen oder so. Ja. Darauf würde ich mit den Arsch verwenden. Da. Got it. Got it. Ähm, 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 ähm. Ähm, ähm, ähm. Ähm, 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 ähm. Ähm, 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 ähm. Nein, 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 nein. Das war irgendwie ein bisschen dumm. Nein. Alter. Oh, verdammt. Oh, ich fuß nicht einfach. Ah, ich hab nicht dein scheiß Pinguine. Nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben. So, bin wir da. Das sind deine Leidwesen. Ja. Stimmt. Oh. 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 Ja, ist schon voll krank. Ah, diese. Pinguine. Ähm, wirst du mal hier. Ich hab keine Knolle. Ja, super. Ja, irgendwie muss das ja so... Ist der König des Interruptions? Das Filz. Ein Wollknäuel. Ja. Das wäre bestimmt da gewesen. Ja, natürlich. Kackvieh. Komm, wir gucken, dass einer von uns so hochkommt, Iggy. Ich steh mich hier oben nur in der Land. Die brauchen wir schon mal. Yo, ey. Oh. Sorry. Du schaffst das jetzt nicht. Nein, Pinguine. Junge. Oh. Boah. War der gut. Boah. Brenne. Brenne. Hey. Bonus Level. Aber wir haben alles geschafft. Ja, zum Glück. Darauf erst mal einen Schub trinken, ey. War ich am Ende eine Generation. Bam, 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 bam. Pinguin Yoshi, sag ich immer noch. Ja. Mit Sicherheit. Bei den Farben. Wobei das Geld künftig fehlt für den Schnabel. Oh. Es war Bonus Level. Es war Bonus Level. Das Beste. Du bist jetzt aber auch. Nein. Weil du nicht mit Wolken umgehen kannst. Was ist denn eigentlich so einsammeln? Ich hab's denn mehr. Mehr. Ich weiß. Das ist mehr als doppelt so viel. Weil ich das Bonus Level. Ich hasse eigentlich alle Bonus Level in diesem Spiel. Sind alle Kacke. Das find ich cool. Ja, geht, ne? Kam Arsch. Ich finde es gibt bessere. Ne. Doch. Also jetzt nicht in dem Spiel. Aber es gibt schon bessere Bonus Level. So, zum Glück müssen wir jetzt noch nichts Offscreen machen. Ja. Und jetzt können wir jetzt ein Pinguin Yoshi. Ja. Ah, toll. Und das Boss Level. Mit einem, äh, Shy Guy. Riesen, riesen Eskino Shy Guy. Genau. Eisberg Sniffits. Sniffits. Eisberg Sniffits Schloss. Okay. Machen wir. Ohne Trick und Stecker wie immer. Genau. Fast immer. Der ist fast so wie der Vulkan aus, ähm, Reise zu Mittelpunkt der Erde. War das Reise zu Mittelpunkt der Erde? Doch. Ja. Keine Ahnung. Der ist ja Sneffels. Achso. Oh mein Gott. Komm her. Ist was. Pfff. Ja. Ja. Ich jetzt. Siehste, die werden zu Schlittschuhn die Füße. Ja. Hahaha. Der war gut. Das habe ich jetzt irgendwie nicht beachtet so richtig. Ähm. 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 Alter. Das ist irgendwie für mich jetzt schon nicht. Ich finde das bisschen so witzig. Alter Schwede. Oh nein. Hahaha. Du bist so schlau, ey. Ich wollte schon voll in kleinen Armen. Danke. Was habe ich jetzt gemacht? Du hast mich da reingeschubst. Wo? Unter das Teil, dass du mich geschubst. Ja. Immer ich. Ja. Natürlich. Du. Da habe ich das hier gefunden. Und? Ja. Das ist wichtig. Der. Vielleicht noch nicht so. Oh. Wichtigste der Welt. Ja doch. Mindestens das. Das ist schon ein bisschen wichtiger. Wer ist hier ein Wicht? Du. Oh. Ich glaube ich mache mich fällig, ey. Ach es geht. Aber man findet hier eigentlich die Sachen, ne? Ja. Habe ich den Eindruck. Nein. Dafür kann ich nichts. Ich wüsste es da. Ach kack. Eskimo Vieh ey. Warte. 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 So. Ach du Scheiße. Äh ne. Ich will nicht. Ich will nicht. Geh mal hier hoch. Oh. So. Der muss jetzt sitzen. Dachte ich mir. Aha. Machen wir so, ne? Bis zum Wicht. So. Was? Ja. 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 Na gut. Ich komme doch wieder raus. Warum nicht? Wir werden jetzt erstmal hier hinterlangen müssen. Oh cool. Was dann? Drei-dimensional. Uh. Schneeke. Ah ja. Ich habe mich jetzt ja mit dir verwechselt, wo wir so verschiedene Farben haben. Das ist gut, dass du oben bist. Ja. Herz. So, wir müssen da hoch. Kann ich behaupten? Ja, also mach mal. Nicht jetzt. Hopse. Dann gehe ich praktischerweise mal unten. Tschüss. Wir haben schon alle Wolken heute? Oh. Oder auch nicht. Nee. Oh komm schon. So weit komm mit. Komm ein bisschen näher Eskimo Schalgei. Nee, ein bisschen näher habe ich gesagt. Ja. Es wird aber weiter gefangen, glaube ich. Ja, ein bisschen. Äh, hier. Ach nee, eigentlich schon gar nicht. Weil wir jetzt schon wieder hier sind. Ich rutsche ihn mal wieder runter. Das ist verletzend. Von der Rutschpartie hier. Ja, ich auch. Äh, mach mal. Oh komm schon. Wohin. Gut, ich komme da runter. Du mir doch. Weiß ich nicht. Okay. Das gibt's doch nicht. Scheiße. Scheiße. Oh, nicht schon wieder. Ach, helf mir mal kurz. Ja, hab ich jetzt. Nein, schneller. Wie kommt hier hin? Ach, so schlimm. Äh, Pups. Lass mit dem Scheiß. Kackpicher. Pst. So. Voll abgelehnt wie ein Drogen gefressen ist von hinten, ey. Voll gemein sind hier. Manchmal. Du musst überleben jetzt. Äh, tu mein Bestes. Es misst mich. So, ich bin schonmal safe. Ha, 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 ha. Und auch nicht safe. Gott. Ja, ist easy. Aber warte mal. Eine Blumen fehlt. Ja. Was machst du da? Äh, ich wollte gucken. Weil ich hier unten geduckt bin. Habe ich dabei noch unten gelenkt. Ist das vielleicht die... Ne, es ist nicht die Blume. Ach, ja. Aber man verkritte ich meine Her... Äh, er verkritte ich meine Herzen. Na gut. Dann fehlt uns eine. Dann müssen wir das noch aufs Free machen. Ja. Aber es ist ja nur eine. Wir haben das zum Glück der Rest gefunden. Mhm. Und jetzt ist das Ende der Folge. Stimmt. Das Bonus-Level kommt jetzt danach. Bonus-Level... Buh, bäh, bäh, bäh. Mich graust's. Ja, mich auch. Ihr gebt mir langsam auf die Nerven! Ja. Hey, du da mit der Jacke! Leg diese Yoshis auf Eis! Ohhhh. Pssst. Budum. Pssst. Oh Gott. Ich glaub jetzt erstmal selbst... Aber auch. Die müssen auch auf Eis leg. Ich hab' ihn mit wohl auch. Okay, sonst muss man nicht... Äh, oh. Warte fack. Holy shit. Wir müssen den angreifen. Hä? Wom geht's jetzt? Ich hab' keine mehr. Spring! SPRING! GELD! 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 Meine Töntchen! Oh, oh. Ach, ja! Ach, ja! Sicher! Dann ist er easy. Oh, ich kann mit Pirouetten. Ui, ui, ui! Damit willst du uns besiegen? Tchee! Ja, mit Pirouetten will ich ihn besiegen. Ah! Alter! Komm schon. Shy Guys! Sorry! Ja, wohin jetzt, ne? Scheiße. Können wir jetzt überhaupt noch weg? Ja. Jetzt nicht mehr. Na, wir haben ja Zeit. Ja, die Folge... Wir nehmen auch gar nicht so lange auf, gerade mal. Ja. Wunder mich ein bisschen. Ich will auf den drauf springen. Nein! Nein! Wunder mich drauf! Ja! Da wollte ich voll die geile Double Team Attack machen und jetzt was passiert. Na toll. Das ist sowas blödes aber auch. Du wirst aber sagen, so schwer ist der jetzt noch nicht. Nee. Hier, Leute, wuuu. Bestie Free-Shot in dem Spiel. Ja, es hat es gebracht. Ach so, du willst mich drauf schießen? Nehmt an uns. Wurde ich jetzt Platz? Hat man denn erstmal was? Haha. Also wir brauchen auf jeden Fall ich frei dafür. Ich habe, ich alleine habe schon frei. Was zum? Ja, schön. Komm schon, komm schon, komm schon. Nein. Oh. Ach, wie nett. Ach, ich bin hier oben in der Sicherne Höhe. Oh. Schau, Jolls. Schüchternelige Kerle. Das ist richtig. Netter Versuch. Oh. Nicht so ganz. Wo ist King Rainer wohl? Weißt du? Los! Unter dich! Muaah! Auf Wiedersehen! Und reinge... Dingens. Dill, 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 dill. Tadadada! Schön, wieder an der Weg geschafft. Ja. Aber nicht ganz. Nein! Müssen wir nochmal machen. Ja. Aber die Folge ist Ende. Jetzt gleich. Wenn wir sie binden. Zurück nach Welt 5. Yay! Und wir können schon erahnen, was die nächste Welt ist. Du hast 820 Stempel von dem gefunden. Und erhältst dafür neue Stempel. Toll. Juhu. Du hast einen neuen Trick-Anstecker. Eine Eis-Melone. Ja. Alle Trick-Anstecker sind umsonst, aber nur für übergrenzte Zeit. Das ist schön. Ja. Der Scheiger-Yoshi. Das ist der Eskimo-Yoshi. Eis-Niffy-Yoshi. Okay. Aber solange wir beide nicht so verkehrt, weil der Eis-Niffy ist letztendlich ein Eskimo-Scheiger. Ja. Beziehungsweise ein Inu-Inui-Chai-Gai. Wir wollen ja politisch korrekt sein. Ja. Für mich bleiben es Eskimos. Für mich auch. Veröffentlicht jetzt einfach die letzte Welt. Ja. Bavisa. Oh mein Gott. Ist das eine richtige Welt? Sieht da noch aus. Aber bevor wir da reingehen. Ja. Würde ich sagen. Machen wir erstmal einen Cut. Wir wenden die Folge. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Genau. Und bis dahin. Tschüss. Auf Wiedersehen. Und tschau. Tschüss. Tschüss.